Liebe Freunde, ich begrüße Sie im Namen des Anima Incognita Kulturvereins. Heute feiern wir unsere 27. Veranstaltung Wiener Dialekt in Lyrik und Prosa. Mundsprache gehört bekanntlich zu Traditionen und der Geschichte des Landes, in dem wir leben. Wie wunderbar die Sprache von Goethe und Schiller auch sein mag, ist sie eigentlich nur ein Weimarer Dialekt, der dank der großen Dichtern zum Hochdeutschen etabliert wurde. Aus ähnlichen Gründen wie der florentinische Dialekt dank Petrarca und Dante zum literarischen Italienisch wurde. Was ist aber mit dem wunderbaren Wiener Dialekt, der seinen Wortschatz nicht nur aus der deutschen Sprache schöpft, sondern auch aus jiddischen und vielen slawischen Sprachen, deren Länder einmal zu Österreich gehörten. Wir werfen einen Blick auf die Werke der großen Meister, die sich ab und zu dem Wiener Dialekt zugewandt haben, sowie auch zu unseren Zeitgenossen, die diese Sprache so sehr ehren, dass sie sogar Prosa und Lyrik darin verfassen. Weiter übergebe ich die Leitung unseres Abends an Marianne Gruber. Ihre Kindheit verbrachte sie in Burgenland. Dann studierte sie Medizin. Danach hat sie 2 Semester Psychologie bei Viktor Frankl studiert und absolvierte ein Klavierstudium am Konservatorium Wien. Ihre wahre Berufung gehörte aber Literatur. Sie verfasste Prosa, Lyrik, Essays, Beiträge für den Hörfunk und für zahlreiche Anthologien, wofür sie mit mehreren Literaturpreisen ausgezeichnet wurde. Den größten Eindruck hat auf mich ihren utopischen Roman »Die gläserne Kugel« gemacht. Die beste Utopie ist bekanntlich die, die eigentlich keine Utopie ist. Wer von uns fühlte sich nicht ab und zu in so einer gläserne Kugel eingeschlossen? Zahlreiche Vortragsreisen führten sie durch Europa und Übersee. Sie war die Moderatorin des Club 2 im ORF, Leiterin der Literaturkreis Podium und Herausgeberin der Zeitschrift Podium. Amtierte als Präsidentin der Österreichischen Gesellschaft für Literatur. Heute ist sie Präsidentin der Österreichischen Schriftstellerinnenverbands. Sie bekam zahlreiche Auszeichnungen. Bitte, Marianne Gruber. Obwohl, wie Diana Widra schon erwähnt hat, die europäischen Sprachen voll von Dialekten sind und der Ausgangspunkt für die sogenannten Hochsprachen und die Dialektliteratur durchaus ihren Platz in der Literaturgeschichte behaupten konnten, war sie eigentlich nie ganz so geachtet. Als Beispiel dafür meine ich, dass in der Zweiten Republik nach 1945 jeder Dialektausdruck in einem Schulaufsatz als schwerer Fehler gewertet wurde. Das hat sich aber geändert, als von H.C. Artmann mit einer schwarzen Tinten herauskam. Plötzlich konnten Deutschlehrer, die durchaus ihre Gründe hatten, einen Dialektausdruck gelten zu lassen und als richtig zu bezeichnen, die Möglichkeit, diesen schweren Fehler nicht anzukreuzen. Bis es dann tatsächlich kein schwerer Fehler mehr wurde, das hat noch eine Weile gedauert. Das, was die Lehrer damals bedauert haben, als sie nach den strengen Korrekturschriften
Korrekturen vornehmen mussten, so wie es gefordert war, war Folgendes. Einer dieser Lehrer sagte mir einmal, jetzt macht dieses Kind endlich den Mund auf, wenn auch nur schriftlich. Und ich muss ein nicht genügend darunter schreiben, weil 8 schwere Fehler sind ein nicht genügend und da sind 5 Dialektausdrücke drinnen, die absolut, und jetzt kommt's, dem emotionalen Zustand des Kindes aber entsprechen. Dialekt kann etwas, was die Hochsprache nicht kann. Und kann etwas nicht, was die Hochsprache sehr gut kann. Der Dialekt leistet keinerlei Beitrag für einen naturwissenschaftlichen Vortrag. Aber er widerspiegelt unser seelisches Befinden in einer Weise wider, wie es die Hochsprache entweder nicht kann oder von uns als Kitsch empfunden wird. Und diesem Dialekt sollten wir einen Platz einräumen, der geachtet ist. Die Augen sind nur zu, nicht urwaschtransche Ofen. Und dann herrscht das. Vögel zwitschern. Und schlagartig haust der Büdel. Wiesen, Wald, die Sonne scheint. Und in die angestierten Bahn setzen sie die ersten Bladeln einer. Und allweil herrscht Vögel zwitschern. Und dann reißt die Augen auf und schaust auf Decken und zum Fenster raus. Der Tag ist trieb. Die Wolken hängen ins Zimmer, das Pflaster, die Häuser vis-à-vis. Aufwachen! Und du stürzt an und fällst in den Tag einer. Was braucht unser Hausmeister Tennis spielen, haben sie gefragt. Der hat in unserem Bau Bewegung genug. Also, da ist was dran. Das musst du mal ausprobieren. Stiegen waschen, auch schöner Sport. Das tut gut, rauf und runter bucken, Kübel schleppen, Hundsdreck putzen. Da brauchst du keine Bleiwesten und kein Fitnessparcours. Das tut's auch. Also, was braucht unser Hausmeister Tennis spielen? Landkarten sammeln, kommt eh nie hin. Aber vor allem, was braucht der Tennis spielen? Haben sie gefragt. Wie einer von den Kiberer gekommen ist und seiner Frau und den 4 Kindern gesagt hat, dass er dort am Tennisplatz der Herzkasperl da rennt hat. Was hat unser Hausmeister ein Tennis spielen brauchen? Leich mir deine Haut zum Einerkröchen, wär ich mich ja teut aus meiner Außerfahren. Und wenn's dann so nackert da stehst, es könnt ziehen. Und wenn's dann so oberschaust an dir und nix siehst wie deine eigene Haut, kannst Zeit, dass du dann im Gras gehst und räuber weiter im Gras gehen wirst und im Gras zum Denken anfängst, wie in Stein, was wir gehabt haben, wie ein Hund an der Kette. Aber wenn du aufhören willst, im Gras zu gehen, wirst du zuerst aufhören, all dabei rund um ein Dumm zu denken. Und das kann ich nicht, wenn ich so anschaue an mir. Und da nix ich wie meine eigene nackerte Haut. Da könnt ich was zusammenhauen. Da könnt ich anders schlagen und es wär mir wurscht. Und dann schaue ich runter. Wohin gehst du? Ist deppert? Bleib da, Herrst. Sei doch gescheit. Herrst, bleib da. Ich hab so eine Angst. Bittchen haben sie gesagt, wie ich klar war. Und später, wie sie gemerkt haben, dass mit mir nicht viel ist, Arbeit, Bursche, Arbeit.
mit Gesichter, ist das Gesichter. Nichts drin, aber buckelt um den Mund und schief um die Augen. Gesehen hat mich keiner. Und gesessen sind sie auf innere fetten Hintern. Wir haben immer recht. Und ich bin um und um gegangen, wie ein grupfes Händel. Dankeschön, Papa, für das Watschen. Dankeschön, Herr Swoboda, für den Tritt. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Nicht einmal platzen habe ich können. Nicht einmal schreien. Also, fesch, Bursche, fesch, reiß dich zusammen, schenk der keiner einen Schilling, heb die keiner auf. Lachen taten sie, wenn sie sehen. Gelacht haben sie. Und sind durch die Stadt gegangen, durch den Wald, durch die Wiesen. Und ich schaue ihnen nach und stehe noch allerweil da und sehe so viel vorab. Eine Welt in Technicolor, mit nichts dahinter. Bettelt habe ich, so sagt's mir da, was mit mir ist. Bettelt habe ich alle Tage, weil ich war ja so stark. Und jetzt liege ich auf der Tacken und weiß ganz klar, da gibt's nichts mehr zum Deuten. Und jetzt gibt's auch nichts mehr zum Sagen. Ich auf mein Leintürchel, mit dem sie mir ausgetragen werden, eingewickelt um den Arsch und ums Gesicht. Und kein Sonn mehr, keine Lampen, kein Feuer, kein Zorn. Nicht einmal mehr ein Haus. Auf eilig, alle. Und neben mir der Nachbar, der allerweil fragt, wann er wieder heimkommt und den sie vor mir ausgetragen werden und dem die Tage zwischen die Finger zu rinnen und den sie betrügen mit jedem Wort. Aber glaubt's nicht, ihr habt's mich geschafft. Die Zeit reiß ich meine Krücken nur zusammen. Die Zeit lern ich reden, die paar Tage bin ich mittendrin. Schaut's her, ist auf der Huschabahn und im Bruder, auf der Straße oder im Puff. Die paar Augenblick bin ich riesig. Oliver lerne in irgendein Eck, wie ein Bettler, wie ein Stück Gebäck, was nicht abgeholt wird. Ihren Mund, den du aufmachst und dann hast du wieder nichts gesagt. Allweil steht daneben wie ein Ringelspiel, mit dem nimmt mehr fort. Wie eine Kirche, in der keiner bett, weil jeder alles weiß, wie eine aufgelassene Stadt. Wie ein Traum, vor dem sie dich aufgeweckt haben und du weißt nur mehr, spürst noch, da hätte was sein können. Aber es war nicht. Meiner Seele, ich traue mich heim. Ich kriech zurück unter die Erden, ganz still. Ich deck mich zu mit der Welt, in der mich keiner mag und keiner versteht. Und wenn's dann übers Gras gehst einmal, bin's ich. Und wenn's dich auf den Boden hockst, bin's ich. Und wenn's nachher schlafen gehst, burge dann meinen riesigen Drang.